Herzlich willkommen im ICE der Deutschen Bahn nach Wien. Du wirst mit Nürnberg Regensburg Passagen listen. Mein Name ist Stefan und wir fragen Sie meist die Qualitäten gerne in der Publikum. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome aboard the ICE to Vienna. While Nürnberg Regensburg Passagen list and we wish you pleasant journey. Meine Damen und Herren, ich möchte Sie auf unseren gastronomischen Service aufmerksam machen. Sie brauchen mit Nummer 26 für Sie unser Bordrestaurant mit Pommes, wo wir Sie gerne erwarten. Bitte beachten Sie noch aufgrund von hoher Zugauslastung Bahnhof Frankfurt hat uns im Moment bedauerlicherweise 9 Minuten Verspätung. Wir werden Anlage 16:45 Uhr erreichen.